時節就未見到啊。哦，哇！保時捷完全係失控撞咗埋去喎。係兩件事嚟㗎，其實。係咯，兩件事嚟嘅喎。同埋佢撞埋去嘅時候，好似已經係之前碰撞咗㗎啦，已經碰撞咗。72號。72號咧就係優啊！阿尤少賢啊，嗰部保時捷，另外一部保時捷咧係完全失控撞埋去，另外一部保時捷亦都撞埋去。哇！哇！呢一下先至。即係有3部車咧，就係4部車係涉及今次嘅呢個意外事件啊！咁啊，紅旗咧就肯定要出㗎啦。Verpennt. Beide Audi setzen sich gleich mal in Führung. Luca Ludwig biegt als erster ein und er wird ein Mercedes SLS aber mal richtig getroffen und er geht mal gleich übers Dach und bleibt kopfüber im Kiesbett. No przecież... Drzwi wyrywa z korzeniami. Och kurwa, pierdzielony. Make sure he's okay. Oh shit. 山都是树，漂亮的来。哎呀，我可摄像机拿的一点都给我。I told you.